Das hier ist das Buch, was ich jetzt aktuell lese. Ich bin jetzt auch fast durch. Und jetzt kommt also bald wieder dieser schöne Moment, wo ich mir was Neues aussuchen kann zum Lesen. Ich habe auch einen sehr großen Lesestapel, also wird wahrscheinlich was Älteres wieder, weil sich da halt einiges angesammelt hat. Auch weil meine Mama einiges aussortiert hat, was sie eigentlich entsorgen will. Und ich war so, halt, stopp. Und habe mir da jede Menge noch rausgesucht. Also mein Lesestapel wird auch irgendwie nicht kleiner. Ja, jedenfalls, ich war erst sehr skeptisch bei diesem Buch, weil irgendwie der Stil mir anfangs nicht so gefallen hat. Es ist halt ein bisschen, ich würde sagen, ein bisschen nüchterner geschrieben, aber ich bin dann doch ganz gut reingekommen und es ist schon sehr unterhaltsam und auch humorvoll geschrieben. Auch wenn es um ein bisschen ernsteres Thema geht. Also es geht um einen Student in seinen Mitzwanzigern, der so eine Lebenskrise hat und so nach dem großen Zusammenhang oder den großen Zusammenhängen des Lebens sucht. Und da ich ja auch Mitte 20 bin, dachte ich, das passt doch jetzt gut. Das sollte ich vielleicht mal lesen. Auch wenn ich gerade eigentlich nicht unbedingt in einer großen Lebenskrise bin. Aber naja, so ein bisschen irgendwie doch immer. Ja, also wenn ihr gerade selber irgendwie eine Lebenskrise habt oder euch nach den Zusammenhängen des Lebens fragt, kann ich das auf jeden Fall sehr empfehlen. Kann aber auch sein, dass ihr gerade durch das Buch in eine kleine Krise gestürzt werdet. Ich war gerade noch mal laufen, bin jetzt schön frisch geduscht und ich habe jetzt ein richtig entspanntes Wochenende noch vor mir. Das ist echt schön, einfach so Zeit zu haben und alles irgendwie in Ruhe machen zu können mal. Ja, das genieße ich sehr gerade. Wetter könnte allerdings ein bisschen schöner sein. Ich wurde eingeladen, zu einem Lagerfeuer zu gehen und ich bin ziemlich nervös, weil ich dort eigentlich nur eine Person, also die mich eingeladen hat, kenne. Und ja, die Mitbewohnerin von der Person kenne ich nicht und ich weiß auch nicht, wer sonst kommt. Deswegen ja, bin ich ein bisschen nervös, aber ich freue mich auch ein bisschen. Und es soll Stockbrot geben und das habe ich schon ewig nicht mehr gemacht und habe da auch nochmal richtig Lust drauf. Und ja, ich habe mich jetzt richtig dick eingepackt, weil es ziemlich kalt ist draußen und habe jetzt hier so ein Rollkragen-Shirt an und noch einen Wollpullover drüber und dann ziehe ich noch einen Wollpullover drüber und dann noch einen Wollmantel. Ein Legging habe ich drunter und dicke Socken, also ich bin jetzt für den tiefsten Winter angezogen. Das heißt, ich hoffe, ich halte es da jetzt ein bisschen aus draußen. Ich bin zurück und ein bisschen nass geworden, wie man sieht. Es hat nämlich ganz ordentlich geregnet, aber durch das Feuer und meine 5 Lagen an Klamotten war mir nicht kalt, also es war sehr schön. Und jetzt werde ich mich erstmal abtrocknen und mir einen schönen Tee machen und ja, es mir noch ein bisschen gemütlich machen. Meine Hey Harper Bestellung ist jetzt angekommen. Ich habe einmal diese einfache filigrane Kette hier bestellt. Sowas hatte ich nämlich noch nicht und die Länge gefiel mir jetzt auch ganz gut. Und dann noch diese Ohrringe hier. Die fand ich auch sehr schön. Und ich habe dort noch viel mehr süße Sachen gesehen, aber musste mich dann ein bisschen zurückhalten. Das ist natürlich keine Werbung, aber das waren einfach Sachen, die mir gefallen haben.
ist Montagabend und ich bin gerade richtig durch. Ich hatte einen Tag. Also ich war erstmal auf Arbeit, dann hatte ich Gruppentherapie. Ach nein, also ich war auf Arbeit, habe dann unerwartet meine Tage bekommen mit Schmerzen und hatte keine Schmerztablette dabei, aber zum Glück habe ich eine von einer netten Kollegin bekommen. Genau, dann hatte ich Gruppentherapie und dann bin ich noch durch den Regen nach Hause gefahren. Und es ist auch irgendwie mega kalt geworden draußen, also ja, ich bin jetzt echt erledigt. Ich werde jetzt erstmal schön duschen, weil ich mich ganz nass und ekelhaft fühle und dann werde ich mich wahrscheinlich erstmal hinlegen. Schon wieder Mittwoch und heute ist es richtig sonnig draußen, aber es ist so kalt, ich will eigentlich gar nicht nach draußen. Aber wenigstens scheint die Sonne. Jetzt geht's jedenfalls erstmal zur Arbeit. Jetzt wird erstmal die Küche aufgeräumt nach diesem leckeren Essen. Ich habe mir heute mal ein bisschen Mühe mit meinem Aussehen gegeben und habe versucht, mir Locken zu machen. Wobei ich da wirklich, also ich bin da der untalentierteste Mensch, den es gibt. Ich kriege das einfach nicht hin, dass es irgendwie schön und natürlich aussieht. Das ist bei mir dann immer irgendwie, ist das dann ganz so kantig oder es geht in die falsche Richtung, weil ich mir das irgendwie nicht vorstellen kann, wie rum ich das drehen muss. Und oh Gott, naja, aber ich glaube, es geht einigermaßen. Jetzt ist nur die Frage, wie lange das halten wird, weil es ist so kalt draußen, dass ich wahrscheinlich eine Mütze anziehen werde und dann, naja, mal schauen. Aber ich bin erstmal ganz happy, wie es jetzt gerade aussieht. Dann seht ihr das wenigstens so. Eigentlich gar keine Lust, jetzt nochmal raus in die Kälte zu gehen. Aber ich treffe mich noch mit ein paar Leuten zum Zeichnen. Ja, stimmt. So kalt.